Heute trinken wir auf eine grosse Schweizer Errungenschaft. Das Berndeutsch. Eine Sprache so schön wie unser Land. Und so anmechelig wie ein Berner Modi. Eine Sprache, die sogar flüch wie eine Liebeserklärung klingt. Wenn man einem Zürcher zum Beispiel sagt, er sei eine Kuderlaure und ein Globifogel, ein Glöckchen Fröschen nach Nordsee, ein Bäckchenhärigen Siech und ein Schnäbispienzler und eine Gibchenhärige Hundesnieren, dann hätte die Mohren sogar noch Freude. Stossen wir also an auf die schönste Sprache der Welt. Das Berndeutsch. Eine grosse Errungenschaft von einem kleinen Land mit einem grossen Bier. Fälschschlössli, alkoholfrei.